Hallo ihr Lieben, es ist soweit, es ist soweit. Das erste Türchen, ich bin so aufgeregt. Lasst uns gemeinsam das erste Türchen vom Junk Journal Tutorial Adventskalender öffnen. Heute ist es soweit. Hallöchen, ich bin's mal wieder, Luise Heinzel. Wenn du zum ersten Mal auf diesem Kanal bist, dann herzlichen Glückwunsch, du hast ihn gefunden. Schön, dass du hier bist. Schau dich doch ein bisschen um. Hier dreht sich alles um das Thema Junk Journal Art. Also Junk Journaling, Art Journaling, Mixed Media, paar kleine Überraschungen und ja, manchmal auch die ein oder andere Katastrophe. Wenn es dir gefällt, würde ich mich sehr freuen, wenn du hier bleibst und wenn du diesen Kanal abonnierst. Wenn du keine Ahnung hast, worüber ich hier gerade rede, Junk Journal Tutorial Adventskalender, was soll das eigentlich sein? Dann schau doch bitte mal dieses Video hier an. Es ist hier oben irgendwo, ich weiß mal nicht, wo ich hinzeigen muss, sorry, es ist hier irgendwo als Infokarte verlinkt. Dort erkläre ich dir ganz genau, worum es in diesem Adventskalender geht und was du da erwarten kannst. Du kannst sogar etwas gewinnen, also vielleicht schaust du da mal vorbei. Da muss ich nicht alles nochmal erklären. Wenn du schon öfters mal hier warst, dann ja, willkommen zurück und willkommen hier in meiner kleinen Welt. Wie soll ich das anders sagen? Ich freue mich sehr, dass es heute losgeht und ich bin schon so gespannt. Ich bin so gespannt und ich habe so viele liebe Kommentare bekommen, obwohl es ja noch gar nicht so richtig losgegangen war, als ich die Kommentare bekommen habe. Ihr habt so genial reagiert auf diese kleine Idee mit diesem Adventskalender. Nun ja, ich sage klein. So klein ist die Idee gar nicht. Ehrlich gesagt, ja, also, wenn ich ganz ehrlich zu euch sein soll, ohne diese Mütze könnte ich hier heute nicht sitzen. Denn ich befinde mich gerade, wie ihr euch vorstellen könnt, wenn ihr dieses Video seht, in einer etwas heißen Phase, denn natürlich muss ich diese 24 Videos irgendwie fertigstellen und das ist ein Haufen Arbeit. Ich habe, ehrlich gesagt, als ich mir das ausgedacht habe, nicht gedacht auf also nicht so gewusst, auf was ich mich einlasse, aber eure Reaktionen haben dazu geführt, dass ich mir gedacht habe, ja, ich mache das und ich weiß, warum ich das mache. Einige von euch haben sogar geschrieben, oh, das ist ja toll, dann habe ich jetzt sogar auch einen Adventskalender. Das freut mich so sehr. Es waren einige Leute da, die auf Facebook, auf meiner Facebook-Seite und auch in unserer Facebook-Gruppe Junk Journal Deutsch, Link in der Infobox, die mir da geschrieben haben, ich kann jetzt gar nicht alle Namen aufzählen, die gesagt haben, ja, ich habe eigentlich normalerweise keinen Adventskalender und jetzt freue ich mich umso mehr, dass ich jeden Tag irgendwas habe, auf das ich mich freuen kann. Was Schöneres kann ich eigentlich nicht hören. Also vielen, vielen, vielen Dank dafür. Das hat mich wirklich sehr gefreut und ja, umso mehr freue ich mich, wenn ihr mitmacht und wenn ihr jeden Tag etwas Kleines basteln wollt oder wenn ihr euch vielleicht auch einfach nur jeden Tag die Videos anschauen wollt. Denkt bitte an das Gewinnspiel. Ich sage das jetzt extra nochmal hier am Anfang, dann geht es aber auch gleich schon los, keine Panik. Denkt bitte an das Gewinnspiel. Für dieses Gewinnspiel müsst ihr die Sterne zählen, die irgendwo in diesem Video auftauchen und in allen folgenden Videos. Das heißt also, wenn ihr am Gewinnspiel teilnehmen wollt, schaut euch bitte die Videos von vorne bis hinten an, dass ihr die Chance habt, die richtige Zahl der Sterne von allen 24 Videos zusammenzubekommen und dass ihr die richtige Anzahl dann eben bei mir einreichen könnt, Entschuldigung, um an diesem Gewinnspiel teilnehmen zu können. Jetzt muss ich mir ja einmal einen Schluck von meinem Saft hier nehmen. Ist euch eigentlich aufgefallen, ist euch das aufgefallen, dass ich das hier so versucht habe, so einigermaßen farblich aufeinander abzustimmen? Ja, nun gut. Mal so eine kleine Sache am Rande, was man sich alles so für Gedanken macht, wenn man so ein Video hier aufnimmt. Jetzt will ich euch aber nicht länger auf die Folter spannen. Und ich werde die Kamera umdrehen und dann werde ich mit euch gemeinsam das erste Türchen öffnen. Und ja, dann werdet ihr sehen, was drin ist. Etwas muss ich noch sagen, Entschuldigung. Wenn ihr selber euch Materialien sammeln wollt, um an diesem Adventskalender wirklich aktiv teilzunehmen, also wenn ihr die Sachen, die ich da zeige, nachbasteln wollt, dann geht doch mal bitte auf meine Homepage. Auch der Link ist unten in der Infobox. Dort findet ihr auch die Liste mit den sogenannten Prompts.
Denn in jedem dieser 24 Türchen, ich sage das jetzt nochmal für alle, die das nicht mitbekommen haben oder für die jetzt dieses Video hier vielleicht das erste ist, in allen diesen 24 Türchen befinden sich sogenannte Prompts, also kleine Stichwörter, die uns eine, ja wie soll ich sagen, so einen kleinen Leitfaden geben sollen, was wir an diesem Tag Kreatives machen wollen. Das heißt also, wenn du selber dir schon mal Materialien für diese Prompts, für diese Stichworte sammeln willst, dann kannst du auf meine Homepage gehen. Dort findest du schon für alle 24 Tage diese Stichwörter. Und du kannst ja schon mal so ein paar Gedanken machen und überlegen, welche Farben könnte ich mir da jetzt mal aussuchen. Wenn zum Beispiel irgendwo lila steht, dann könntest du schon mal ein paar lilane Sachen zusammensammeln und so weiter. Wenn irgendwo Papierschnipsel steht, dann kannst du dir mal schon mal ein paar Papierschnipsel, zusammensammeln. Und dann fällt es dir vielleicht ein bisschen leichter, in diese Tutorials auch reinzukommen, die ich dir innerhalb von diesen 24 Tagen zeigen werde. Ja, wie soll ich sagen, mach das doch einfach. Okay, ich will euch nicht länger auf die Folter spannen. Legen wir mal los. Drehen wir mal die Kamera um und schauen wir mal, was in dem ersten Türchen drin ist. Bis gleich. Hier ist es also, huiuiui, das erste Türchen vom Junk Journal Tutorial Adventskalender. Ja, schauen wir mal, was hier wohl drin ist. Zuerst einmal haben wir das Stichwort Bänder. Dann haben wir das Stichwort Bingo-Karte. Und, wie es scheint, noch ein drittes, und zwar Reh. Das ist ja mal eine wilde Mischung. Ich weiß, ich habe mir das selber ausgedacht, aber nun ja, schauen wir mal, was wir daraus machen können. Diese wunderschöne Serviette mit diesem offensichtlich einem Reh drauf, habe ich beim Kick gefunden. Ich schätze mal, einige von euch haben die auch, denn manche Leute kaufen sich ja tatsächlich auch beim Kick ihre Bastelmaterialien. Ein paar Bänder, wie ihr gerade gesehen habt. Und oh, was ist denn das hier noch? Hier haben wir noch ein kleines Ding. Eine wichtige Information für alle, die aktiv an diesem Adventskalender teilnehmen und mitbasteln wollen. Nimm einen Behälter, in dem du alle Reste sammelst, denn diese brauchst du am 24. Dezember. Nimm dir also irgendwas, was, sagen wir mal, groß genug ist, dass du alle Reste sammeln kannst, die so anfallen. Das hier ist eine Bingo-Karte, also einige Materialien habe ich außerhalb dieser kleinen Schachtel gesammelt, wie ihr euch vorstellen könnt, denn ich hätte jetzt nicht diese Bingo-Karte knicken und in diese Schachtel hineingeben wollen. Das könnt ihr natürlich auch so machen, wenn ihr euch das selber zu Hause irgendwie vielleicht irgendwo hinlegen wollt oder so. Ihr müsst das ja nicht unbedingt verpacken. Ja, diese Bingo-Karte. Ich weiß nicht ganz genau, was es mit Bingo-Karten und Junk Journaling auf sich hat. Irgendjemand hat damit angefangen und ist auf die kluge Idee gekommen, dass das doch ein schönes Element wäre, was man gestalten könnte, um es später in seinem Junk Journal unterzubringen. Zum Beispiel als Journaling-Karte, sodass man auf der Rückseite noch etwas schreiben kann, als Tasche, als Bellyband. Ihr habt sicherlich vielleicht auch schon verschiedene Dinge gesehen, die man mit so einer Bingo-Karte machen kann. Und heute möchte ich gerne versuchen, ja, im Sinne unserer Prompts, im Sinne unserer Stichwörter, dieses Reh, was ja auf dieser Serviette aufgedruckt ist, auf diese Bingo-Karte zu bringen. Und ich sage es euch gleich schon mal am Anfang, ich zeige euch verschiedene Zwischenstadien dieser Karte, sodass ihr selber, wenn ihr das macht, entscheiden könnt, welchen Weg möchte ich gehen. Denn es gibt da einige kleine Dinge, so in der Optik, wo man sich vielleicht im Klaren drüber sein muss oder sollte, wenn man das macht, wenn man so eine Serviette aufklebt. Ich habe jetzt die oberste Schicht dieser Serviette genommen und die hat, finde ich, jetzt auch eine ganz gute Größe für diese Bingo-Karte. Da passt das Reh jetzt relativ schön drauf, finde ich. Ich habe das jetzt ein bisschen auf der rechten Seite, also ein bisschen so rechtslastig ausgerichtet, weil ich das immer ganz schön finde, wenn das nicht genau in der Mitte ist und auch wenn man mal so an so ja, theoretische Dinge wie den goldenen Schnitt denkt, dann wäre es jetzt ganz klug, wenn man das ja, nicht genau in die Mitte kleben würde, sondern eben, wie ich es hier gemacht habe, so ein bisschen an den goldenen Schnitt, ja, angelehnt sozusagen. Ich habe das jetzt einfach mit Mattenmedium aufgeklebt und zwar nur die oberste Schicht von dieser Serviette. Achtet, wenn ihr das macht, bitte darauf, egal welchen Kleber ihr benutzt, dass ihr die Karte wirklich vollständig mit dem Kleber einstreicht. Wenn das ein bisschen zu viel sein sollte,
an Kleber, ist das nicht so schlimm, als wenn es zu wenig ist. Denn wenn es Stellen gibt, wo die Serviette nicht richtig klebt, dann löst sich euch das hinterher wieder ab und das schaut natürlich nicht besonders ästhetisch aus. Ich nehme jetzt ein bisschen Wasser auf einen Pinsel und gehe vorsichtig um die Serviette herum. So kann ich den Rand von der Serviette relativ leicht in genau der Größe der Karte dort abreißen. Als nächstes trockne ich mit meinem Heißluftföhn erstmal dieses Ding hier gut an. Wenn ihr das mit Mattmedium aufgeklebt habt, passt bitte beim Trocknen etwas auf, dass euch nicht die Serviette wieder hochkommt. Also immer so ein bisschen hin und her wedeln, nicht den Föhn zu nah dran halten. Hier habt ihr jetzt gerade gesehen, wie das jetzt im Detail aussieht. Ihr seht schon, die Zahlen, diese schwarzen Zahlen von der Bingo-Karte und auch diese türkisfarbene von der Bingo-Karte kommt noch sehr stark raus. Das könnte man theoretisch so lassen. Das wäre jetzt ein Zwischenschritt, wo ihr sagen könntet, okay, das lasse ich jetzt so, weil mir das besonders gut gefällt, wenn man diese Zahlen da so durchsieht und das Reh vielleicht eher im Hintergrund ist. Wenn euch das aber zu stark ist mit den Zahlen, dann könnt ihr auch jetzt ein bisschen weißes Gesso nehmen oder ein selbstgemachtes Gesso aus durchsichtig trocknendem Kleber und weißer Acrylfarbe einfach 1:1 mischen und dann mit dem Finger oder einem Pinsel darüber geben. Ich mache das ganz gerne mit den Fingern, denn diese Serviette klebt natürlich nicht so aalglatt auf dieser Bingo-Karte drauf, wie ihr euch vorstellen könnt, sondern sie hat eine kleine Struktur, die man ja auch bewusst erschaffen kann, indem man es nicht ganz gerade so aufklebt, also ganz glatt, so meine ich. Und wenn ich jetzt mit dem Finger darüber gehe, dann kann ich diese Struktur aus dieser Serviette noch ein bisschen rausholen. Also diese ganzen kleinen Falten, die ich auch vielleicht an der einen oder anderen Stelle extra gemacht habe, kommen dadurch etwas mehr zur Geltung. Hier gehe ich jetzt auch nochmal zur Demonstration über das komplette Reh mit diesem weißen Gesso. Das hat einen besonderen Grund, das zeige ich euch jetzt gleich, wenn ich euch gezeigt habe, wie das aussieht, wenn das hier getrocknet ist. Denn ja, wie gesagt, es gibt verschiedene Stadien. Es kommt immer ein bisschen drauf an, wie viel von der Bingo-Karte willst du später noch dadurch sehen können. Jetzt schaut das Ganze so aus. Ich finde, auch das hat schon irgendwas. Wenn dieses Reh nur ganz, ganz leicht da durchkommt, dann schaut es so ganz schön pastellfarben aus und irgendwie hat es schon was Besonderes. Für mich war es jetzt so, dass die Zahlen mir noch ein bisschen zu stark durchgekommen sind und auch das Wort Bingo oben. Das wird jetzt im nächsten Schritt relativ stark verschwinden. Man wird am Ende auch fast nichts mehr davon sehen. Aber ich wollte euch einfach in diesem Tutorial auch zeigen, was passiert, wenn ihr das so macht. Was passiert, wenn ihr zum Beispiel 2 Lagen einer Serviette auf diese Bingo-Karte klebt. An diese Bingo-Karten ist manchmal etwas schwer heranzukommen. Ich habe diese hier jetzt zum Beispiel vor einiger Zeit in einer Happy Mail bekommen und war da sehr glücklich drüber. Und von daher, ja, möchte ich gerne euch zeigen, was passieren kann, wenn ihr das so macht, dass ihr das entweder verhindern könnt, wenn ihr das so nicht wollt, oder dass ihr es bewusst so machen könnt, wenn ihr das so wollt. Ich habe jetzt eine zweite Serviettenschicht genommen, eben auch wieder mit diesem Reh, wieder nur die oberste Schicht dieser Serviette, die anderen Schichten habe ich da so abgefummelt. Und das klebe ich jetzt nochmal mit Mattmedium über diese erste Schicht mit dem Gesso drüber. Ihr seht schon, man muss das relativ genau treffen, dieses Motiv, denn ansonsten würde ja die untere Schicht der Serviette da so durchscheinen und das könnte vielleicht ein bisschen komisch aussehen. Aber ihr seht schon, dass jetzt das Reh viel, viel mehr rauskommt. Die Zahlen sind viel mehr im Hintergrund und auch dieses Türkisfarbene von der ursprünglichen Bingo-Karte ist jetzt sehr pastellfarben und sehr im Hintergrund. Das Ganze müsst ihr dann natürlich wieder gut trocknen, sodass ihr weiter darauf arbeiten könnt. Dieses Mattmedium hinterlässt auf der Serviette eine total schöne glänzende Schicht. Also ich finde, gerade für so Weihnachtssachen ist es total schön. Ihr wisst, ich bin eigentlich nicht so dieser Glitzer- und Glanztyp, aber in diesem Fall finde ich das einfach total schön. Und jetzt habe ich auf der linken Seite diese Zahlen und jetzt zeige ich euch, was man theoretisch noch machen könnte. Also wie gesagt, ihr könnt das zu jedem Zeitpunkt dieses Tutorials so stehen lassen. Aber ihr könntet auch Folgendes tun. Ich habe mir jetzt hier so einen Zahlenstempel, sage ich schon, Entschuldigung, so eine Zahlenschablone genommen. Und mein Ziel ist es jetzt in diesem Schritt, meine Stempeltinte, in diesem Fall ist das so eine Distress Oxide Tinte von Tim Holtz, auf die Schablone zu kriegen.
Das, was ich jetzt da in der Hand habe, dieses Papier, ist ein schöner Nebeneffekt, also ein Abfallstück eigentlich, was ich selbstverständlich später weiter benutzen kann. Aber ich möchte die Tinte in diesem Fall auf meiner Schablone haben, weil ich jetzt nämlich mir ein bisschen weißes Gesso nehme und über diese Schablone rübergehe mit einem Spachtel. Und diese Tinte sorgt jetzt dafür, dass das Gesso nicht komplett weiß bleibt. Wenn ich mit dem Spachtel über die Schablone gehe, kann ich jetzt diese Stempeltinte etwas so wieder runterkratzen sozusagen. Die vermischt sich mit dem Gesso. Das Gesso ist nicht komplett weiß und ich finde das einen ganz schönen Effekt, weil das Reh ja auch so ein bisschen braun ist und weil, ja, wie soll ich sagen, Schnee ist nie ganz weiß, oder? Und diese Zahlen und dieses Weiße, die sind für mich so ein bisschen, erinnern mich so ein bisschen an Schnee, an so eine winterliche Landschaft. Wenn man an dieses Reh-Thema im Winter denkt, dann hat man irgendwie, finde ich, sowas vor Augen. Und das Türkis geht jetzt auch noch mal so ein bisschen in den Hintergrund und bildet eher so die, ja, wirklich den komplett hintersten Hintergrund sozusagen von dieser ganzen Sache. An dieser Stelle verschwinden die Zahlen von der Bingo-Karte fast komplett. Ich glaube, im Kamerabild könnt ihr die jetzt gar nicht mehr sehen. Wenn ich mit dem Auge sehr nah herangehe, kann ich die unter dem Reh noch teilweise erahnen, aber sie sind jetzt sehr im Hintergrund, wie ihr seht. Das ist selbstverständlich Geschmackssache, ob ich das so möchte. Ich muss mir dann vielleicht überlegen, okay, da hätte ich jetzt auch eine normale Pappe nehmen können, anstelle dieser Bingo-Karte. Vielleicht möchte ich lieber ein bisschen mehr von dieser Bingo-Karte sehen. Da muss man diese ganzen Dinge eben etwas dosierter und etwas weniger einsetzen. Nichtsdestotrotz finde ich das so sehr interessant, weil auch in diesem Prozess, den ich jetzt auf meinem Tisch dadurch lebe, wird aus dieser Bingo-Karte etwas Neues. Auch wenn ich später nicht mehr das Wort Bingo und die Zahlen lesen kann, ist für mich jetzt aus dieser Bingo-Karte etwas Neues geworden. Und manchmal gibt es Dinge, wo ich mir denke, okay, es reicht ja, wenn ich weiß, was es vorher war. Das muss man ja nicht unbedingt auf den ersten Blick sehen. Ein weiterer Prompt, also ein weiteres Stichwort, war Bänder. Jetzt habe ich mir hier mal so ein flauschiges Band genommen, weil ich irgendwie so an die Flauschigkeit des Rehs gedacht habe. Und so eine Jute-Schnur, die war ursprünglich Teil dieser flauschigen Schnur. Und ja, dieses grüne Band, das war mal so ein Geschenkverpackungsband aus Stoff. Und das möchte ich jetzt gerne an der Seite an diese Karte anbringen. Auch um nochmal dieses Türkis ein kleines bisschen in den Hintergrund zu bringen. Denn das ist mir immer noch irgendwie ein bisschen zu massiv gewesen. Ich habe das jetzt da angetackert und hier habe ich mir jetzt gedacht, oh, ich habe da so eine Deko auf meinem Tisch liegen, diese Holzsterne. Die sind im Übrigen auch vom Kick, also falls ihr die euch irgendwie da kaufen wollt, dann würdet ihr die da finden. Da habe ich mir gedacht, das passt jetzt eigentlich perfekt dorthin. Und da habe ich das auch einfach mit Mattmedium da angeklebt und habe damit gelebt, dass ein Stern von meiner Tischdeko fehlt. Aber dieses Holz im Zusammenspiel mit diesem flauschigen Band, das habe ich eigentlich ganz schön gefunden. Und diese Jute-Schnur bietet sich natürlich jetzt an, dort noch etwas Kleines dran zu hängen. Also ein kleines Dingeldangel sozusagen zu machen. Dafür habe ich mir jetzt diese Glocke ausgewählt, die ist so ein bisschen angerostet, was für mich auch sehr schön zu den Farben von dem Reh passt. Und noch so zwei andere Perlen, die ich hatte von einer zerbrochenen Halskette. Also die war irgendwie abgerissen und teilweise waren diese Kugeln, diese Perlen schon zerbrochen. Einige waren aber intakt. Habe ich mal irgendwo, glaube ich, auf dem Flohmarkt gefunden. Und ja, da habe ich mir gedacht, die tue ich jetzt mal da drauf und habe versucht, auch dort ein bisschen die Farben dieser Karte wieder aufzugreifen. Dieser Rost ist für mich so ein bisschen, ja, die Farbe dieses Rehs und dieses Hellere macht das Ganze nochmal so ein bisschen leichter und ja, dieses Dunkle kommt eben auch in der Karte vor. Und so habe ich mir gedacht, schaut es doch eigentlich gar nicht ganz schlecht aus. Ja, so ist das. Also, wie findet ihr das? Findet ihr das gut? Wie würdet ihr das denn machen? Würdet ihr nur eine Serviette, also nur eine Serviettenschicht aufkleben oder würdet ihr das so machen, wie ich das hier gemacht habe? Wie wichtig ist euch das, dass wenn ihr einen solchen Hintergrund habt, dass man den später noch erkennen kann? Oder seid ihr eher so der Typ, der sagt, okay, mir ist es eigentlich wurscht, was mit dem Hintergrund passiert, Hauptsache das Endmotiv schaut schön aus. Schreibt mir doch mal einen Kommentar unter dieses Video, was ihr darüber denkt und wie ihr das für euch selber macht.
Im nächsten Schritt habe ich mir jetzt hier diese Distress Oxide Tinte nochmal genommen. Das ist die Vintage Photo, wenn mich jetzt nicht alles täuscht. Ja, ich glaube Vintage Photo. Kann man natürlich jedes andere Braun oder jede andere Farbe nehmen, die man meint, die dazu passt. Es gibt die ja auch in so Türkistönen. Könnte man vielleicht auch mal ausprobieren, so einen türkisen Rand zu machen. Und dann bin ich jetzt einfach um die Karte mit diesem Kosmetikschwämmchen drumherum gegangen, sodass ich hier nochmal so einen kleinen abgeranzten alt aussehenden Rand bekomme und auch die Farbe von dem Reh nochmal wieder so ein bisschen aufgreifen kann. Ja, und das ist jetzt hier so meine Karte und das Ergebnis für mein erstes Türchen von diesem Junk Journal Tutorial Adventskalender. Wenn ihr solche Holzteile aufklebt, benutzt bitte so eine kleine Klemme, wie ihr hier links im Bild seht, damit euch das nicht wieder abfällt und das gescheit trocknen kann. Am besten lasst ihr das über Nacht so liegen, dann hält das später bombenfest, wenn ihr das zum Beispiel mit Mattmedium oder anderem Kleber aufgeklebt habt. Am Ende habe ich mich jetzt noch entschieden, ein paar so ganz dezente weiße und goldene Spritzer zu machen. Und ja, diese Spritzer sind für mich einfach irgendwie so der Spaß am Ende. Also erstens mal macht es das irgendwie interessanter, viel detaillierter und es gibt dem Ganzen nochmal so einen besonderen Touch. Ihr werdet das später auf dem Foto noch sehen, was ich euch da einblende. Das ist einfach nochmal so das Tüpfelchen auf dem i. Ja, in unserem kleinen Kästchen da, in unserer kleinen Schachtel, hat es noch diesen Zettel gegeben, auf dem steht: Nimm einen Behälter, in den du alle Reste hineinfüllst. Du wirst diesen Behälter am 24.12. brauchen. Hier haben wir mal so ein paar Reste von diesen Bändern. Diese komischen Reste von der Serviette, also was ich da außen abgefummelt habe. Dieses Stückchen Papier, wo ich diese Schablone drauf eingefärbt habe. Und ja, tun wir das mal da rein. Und auch die Reste von der Serviette kommen hier rein. Und dann sehen wir mal, was am 24. daraus wird. Das war's auch schon von mir für heute. Ich hoffe, wir sehen uns morgen beim zweiten Türchen wieder. In der Zwischenzeit wünsche ich dir ganz viel Spaß beim Nachmachen dieser kleinen Idee. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Ich hoffe, du bist morgen wieder mit dabei. Vielen Dank fürs Ansehen und bis morgen. Tschüss.